Wer bin ich? Wale Nummer 6 Ich gehöre zu den Batenwalen. Ich lebe in allen Ozeanen und schwimme gerne nahe der Küste und in Flussmündungen. Mein Rücken ist schwarz und ich habe oft Seepocken auf meiner Haut. Ich habe sehr viel Freude aus dem Wasser zu springen und mit einem lauten Knall zurück auf die Wasseroberfläche zu klatschen. Ich zähle zu den lautesten Tieren im Tierreich. Mein Gesang besteht aus einzelnen Strophen.